Hi ihr Lieben, heute nähen wir zusammen die Wickeltasche Mia. Das Schnittmuster findet ihr in meinem Shop, den ich euch unten in der Infobox verlinke. Starten wir los. Make a Maut Sewing. Nähen mit der Maus. Die Wickeltasche Mia kannst du je nach Inhalt am Verschluss verstellen. Sie bietet Platz für Feuchttücher in verschiedenen Größen, Windeln, einen Schnuller, eine Wickelunterlage sowie Spucktücher und diverse Cremes. Optional kannst du eine Öffnung für die Feuchttücher mit einer Aussparung anbringen oder diese weglassen. So sind alle Utensilien schön verpackt in einer Tasche und der Ausflug kann sofort losgehen. Wenn du die Wickeltasche lieber mit Schrägband nähen möchtest, schau dir doch die Anleitung im PDF an, die du im Shop bekommst. Anschließend zu dieser Anleitung kannst du dir das Video zur passenden Wickelunterlage anschauen. Material und Zuschnitt. Du brauchst das Teil F jeweils 4-mal aus Innenstoff und 2-mal aus Vlies zugeschnitten. Das Vlies für diese Teile benötigt keine Nahtzugabe. Zeichne die Knipse und Markierungen bei allen Teilen ein. Ich habe mich für 2 verschiedene Stoffe für den Innenstoff entschieden. Du kannst aber auch alles aus einem Stoff machen. Das Teil E benötigst du 2-mal aus Innenstoff und 1-mal aus Vlies. Die Aussparung für die Feuchttücher ist optional und kann weggelassen werden. Außerdem brauchst du die Teile H und G jeweils 2-mal aus Innenstoff und 1-mal aus Vlies zugeschnitten. Die Schnullerbefestigung D benötigst du ebenfalls 2-mal aus Außenstoff und 1-mal aus Vlies. Das Teil B wird im Bruch zugeschnitten, 1-mal aus Außenstoff, 1-mal aus Volumenvlies oder Schaumstoff und 1-mal aus Innenstoff. Wenn du möchtest, kannst du die Außenseite aus 2 Teilen nähen. Dann musst du in der Mitte bei jedem Teil 1 cm Nahtzugabe hinzufügen. Den Verschluss C benötigst du 2-mal aus Außenstoff und 1-mal aus Vlies. Falls dein Außenstoff zu dick ist, kannst du stattdessen ein Teil C 1-mal aus Innenstoff zuschneiden. Außerdem benötigst du noch Druckknöpfe oder normale Knöpfe. Nähanleitung. Lege das Teil E rechts auf rechts aufeinander und stecke es an der Öffnung fest. Nähe die Feuchttücheröffnung mit 1 cm Nahtzugabe zusammen, wobei du am Ende etwas über die Anfangsnaht nähst, um sie zu sichern. Schneide die Ecken und Rundungen bis kurz vor die Naht ein und kürze die Nahtzugaben. Wende das Innenteil durch das Außenteil und forme die Kanten schön aus. Bügle danach alles glatt. Steppe die Öffnung knappkantig herum. Jetzt muss die Gerade geschlossen werden. Rolle dazu die Seite mit der Rundung so zusammen, dass du die geraden Kanten rechts auf rechts aufeinander legen kannst. Stecke sie mit Klammern fest und nähe die Gerade mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Verriegle dabei den Nahtanfang und das Nahtende. Wende das Teil E auf rechts und forme die gerade genähte Naht schön flach. Das kannst du entweder mit der Hand
oder mit dem Bügeleisen machen, je nach Stoffart. Nähe abschließend die Gerade knappkantig ab und verriegle dabei wieder den Nahtanfang und das Nahtende. Lege die Teile F rechts auf rechts bündig aufeinander und stecke sie an der Geraden zusammen. Nähe sie mit 1 cm Nahtzugabe fest. Verriegle dabei den Nahtanfang und das Nahtende. Bügle die Nahtzugaben auseinander und bügle anschließend die Geraden flach. Stecke sie mit Klammern fest und nähe sie knappkantig ab. Lege die Teile D rechts auf rechts zusammen und stecke sie mit Klammern fest. Nähe sie mit 1 cm Nahtzugabe zusammen, außer an einer kurzen Seite. Verriegle den Nahtanfang und das Nahtende. Schneide die Nahtzugaben zurück. Wende das Teil auf rechts und forme die Ecken schön aus. Bügle mit dem Bügeleisen alles schön flach und stecke die Klammern außen herum. Steppe die 3 Seiten knappkantig ab. Versäubere die noch offene Kante. Stecke die Teile G an den Ecken zusammen und nähe sie mit 1 cm Nahtzugabe fest. Verriegle den Nahtanfang und das Nahtende. Schneide die Ecken bis kurz vor der Naht ein und biege die Nahtzugaben auseinander. Stecke dann die Geraden rechts auf rechts zusammen und nähe sie mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Verriegle dabei den Nahtanfang und das Nahtende. Bügle die Nahtzugaben auseinander und bügle anschließend die Gerade flach. Nähe sie knappkantig ab. Lege die Teile H rechts auf rechts aufeinander und stecke sie zusammen. Nähe sie mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Die Gerade bleibt dabei offen. Verriegle den Nahtanfang und das Nahtende.
Schneide die Nahtzugaben zurück. Wende das Teil H auf rechts und forme die Rundungen und Kanten schön aus. Stecke dir ein paar Klammern außen herum, außer an der Gerade, und nähe alles einmal knappkantig ab. Wenn du magst, kannst du die Gerade noch versäubern. Bügle über das genähte Teil H, bügle dann die Gerade erst einmal ca. 0,5 cm und ein zweites Mal ca. 1 cm um. Stecke das umgebügelte Teil H auf das Teil F an der Markierung fest. Alternativ kannst du auch doppelseitiges Klebeband verwenden. Steppe das Teil H mit einem Rechteck fest. Dabei nähst du am Ende wieder etwas über die Anfangsnaht, um diese zu versäubern. Lege dann einen Teil F und das Teil E an eine Innenseite von Teil B bündig an die Rundung und das zweite Teil F und das Teil G an die andere Seite von Teil B bündig an die Rundung und stecke es mit Klammern fest. Die Schnullerbefestigung D steckst du oben mittig an Teil B. An der Rundung von Teil G ist es etwas schwierig, aber mit etwas Geduld gut machbar. Versuche beim Stecken und später beim Nähen keine Falten hineinzubekommen. Nähe einmal im Nahtzugabenbereich, also zum Beispiel mit 0,5 cm, einmal außen herum, um die Teile zu fixieren. Stecke den Verschluss C rechts auf rechts aufeinander und nähe mit 1 cm Nahtzugabe zusammen, außer an der geraden kurzen Seite. Verriegle den Nahtanfang und das Nahtende. Schneide die Nahtzugaben zurück. Wende das Teil auf rechts und forme die Kanten und Rundungen schön aus. Bügle mit dem Bügeleisen alles schön flach. Und stecke dir Klammern außen herum. Nähe um die genähten Seiten knappkantig herum. Wenn du die Außenseite B aus 2 Teilen nähst, musst du diese jetzt rechts auf rechts an der Geraden zusammenstecken. Nähe die Teile mit 1 cm Nahtzugabe zusammen. Verriegle den Nahtanfang und das Nahtende.
Bügle die Nahtzugaben erst auseinander, dann nach unten. Steppe die Nahtzugabe knappkantig ab. Stecke den Verschluss C rechts auf rechts mittig an die Markierung von Teil B und nähe die Teile im Nahtzugabenbereich zusammen. Verriegle den Nahtanfang und das Nahtende. Bügle den Schaumstoff auf oder lege ihn nur darunter, wenn er nicht bügelbar ist. Als nächstes werden die Druckknöpfe an den Markierungen angebracht. Den Knopf am Verschluss C mache ich erst später. Lege als nächstes die Innen- und Außenseiten bündig rechts auf rechts zusammen. Achte darauf, dass die Innentasche, Teile H und G und der Verschluss aufeinander liegen. Fixiere die Lagen mit Klammern rundherum. An der Rundung ist es wichtig, dass beim Stecken der Innentasche G keine Falten oder Knicke entstehen. Nähe die Teile anschließend mit 1 cm Nahtzugabe einmal rundherum zusammen. Lasse dabei auf der kurzen Seite, an der die Teile E und F liegen, eine Wendeöffnung offen. Verriegle den Nahtanfang und das Nahtende an der Wendeöffnung, damit sich die Naht später nicht löst. Prüfe, ob du mit der Rundung zufrieden bist. Wenn alles passt, kürze die Nahtzugaben, außer an der Wendeöffnung. Dort bleibt sie stehen. Wende die Wickeltasche auf rechts und forme die Rundungen und Kanten sorgfältig aus. Bügle anschließend darüber, damit alles schön glatt liegt, und fixiere die Kanten mit Klammern. Nähe nun knappkantig einmal außen herum. Dabei schließt du automatisch die Wendeöffnung. Achte besonders an der Rundung darauf, keine Falten einzunähen. Lass dazu die Nadel im Stoff stecken, hebe das Nähfüßchen und richte den Stoff neu aus, bevor du weiter nähst. An der Wendeöffnung richte den Stoff beim Nähen nochmals sorgfältig aus, um ein sauberes Ergebnis zu erzielen. Nähe am Ende ein Stück über die Anfangsnaht hinaus, damit die Naht gut gesichert ist. Zum Schluss fehlt nur noch der Druckknopf am Verschluss C. Wenn du magst, kannst du die Tasche zusätzlich mit Bügelbildern oder Plottermotiven verzieren und zum Abschluss alles noch einmal sorgfältig bügeln. Und dann ist die Wickeltasche auch schon fertig. Schau dir gerne noch mein Video zur Wickelunterlage an oder meine anderen Nähvideos. Ich würde mich noch über ein Like, ein Hype, einen Kommentar oder auch ein Abo freuen oder auch alles. Das würde mir sehr helfen. Und dann sehen wir uns bald wieder. Tschüss!